Hallo zusammen und willkommen zu unseren November-Gedanken am Lagerfeuer. Das ist jetzt unser neues Format. Wir werden das an jedem Monatsletzten so circa machen und werden den vergangenen Monat Revue passieren lassen. Was haben wir so über den November zu sagen? Der November war eigentlich der Monat der Videoantworten. Wir hatten nur eine Tour, unsere Einfach-Raus-Tour, über die ich was Mysteriöses erzählen muss. Und ansonsten viele Videoantworten. Und zwar waren wir schon mal da, wo wir diese Einfach-Raus-Tour, wir sind in den Wald, wir wollten einen Bogen laufen und wollten wieder rauskommen an der Stelle, die heißt Sauborn. Da ist auch so ein Hinweisschild. Und wir haben auch diesen Weg benutzt wie beim letzten Mal. Und man sieht im Film, dass wir so eine Kehre machen. Allerdings kamen wir total woanders raus, nämlich so, als wenn wir immer nur geradeaus unterwegs gewesen wären, und das waren wir definitiv nicht. Und so kamen wir irgendwo in Eschenroth raus, und das ist total die falsche Richtung, es ist quasi die Gegenrichtung. Finde ich heute noch mysteriös, ich habe es mir mal bei Google Earth angeguckt, wir hätten über Felder laufen müssen, um so zu kommen, wie wir da kamen, aber das hätte niemals so funktionieren können, weil wir waren nur im Wald, wir kamen niemals da raus, bis da, wo wir dann dachten, wir wären am Sauborn, waren aber woanders. Sehr mysteriös, kann ich mir nicht erklären, muss ich mir irgendwann nochmal angucken. Dann haben wir, wie man sieht, viel Schnee, der fällt meistens nachts oder früh morgens, tagsüber taut es dann ein bisschen an, damit es auch glatt wird, wenn es dann abends wieder kalt wird. Aber der Billy liebt Schnee und er ist total verrückt und er mag das einfach. Apropos Billy, dem Billy liegt am Herzen, dass wir seine Freundin mal vorstellen, die Hanni. Die wohnt hier 2 Häuser weiter. Ich zeige euch mal ein Bild. Und die Hanni kann tolle Sachen und die werden wir in der Zukunft in irgendeinem Video mal zeigen. Das ist wirklich, wirklich klasse, was sie kann. Das sind tolle Sachen. Dann haben wir für den Dezember noch vor, ein Silvester-Special und für Weihnachten was zu drehen. Lasst euch überraschen. Aber wir werden auch noch eine Tour machen im Dezember, weil die kam in letzter Zeit ziemlich kurz. Und unser persönlicher Kanal des Monats ist Camp Kramer, der Martin. Der hat ja wohl nur Scheiße im Kopf. Das ist so ein verrückter Kerl, aber er macht super Videos und die sind auch immer saulustig. Ich habe ja die Kramer-Skala entwickelt. 0, ungefährlich, 10, sehr gefährlich, Prädikat bitte nicht nachmachen. Vor allem der Martin wieder mit Hund unterwegs, mit seiner Samira. Da passt wenigstens irgendjemand auf ihn auf. Der braucht sowas. Er ist ja extrem gefährdet, der Mensch. Nee, Quatsch, ist Spaß. Aber er hat jetzt wieder einen Hund. Bei seinem letzten Video, ich mache an und denke, da bist du zu blöd zum Klicken, weil der Hias plötzlich kommt von Hias unterwegs. Also das war lustig und das war total verrückt. Und wir werden eine Video-Challenge machen bei 122 Abos. Wir sind jetzt irgendwie bei 116 oder so. Kann also noch eine Weile dauern. Aber wir haben uns schon was ausgedacht. Nur was wir verlosen wollen. Da sind wir uns noch nicht schlüssig, das wird sich aber dann finden. Es ist ja noch Zeit bis dahin, da können wir noch drüber nachdenken. Das war es im Großen und Ganzen von uns. Morgen ist der erste Advent und wir hoffen, dass ihr den schön ruhig und mit der Familie verbringt. Und in diesem Sinne sagen wir, Zitat Martin, geht raus, zu Hause sterben die Leute. Tschüss und bis zum nächsten Mal, sagen ich und der Schneebelly. Music in your face.